Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zum Wolkenrennen mit dem guten Mando. Hallo, ich bin der Mando. Grüß Gott, hallo, hallo, guten Tag, guten Tag, Mando. Blablabla. Hallo. Hi. Und Folie ist immer dabei. Oh, der Folie. Scheiße, Folie, wo bist du? Ja. Da ist der Folie. Folie ist immer dabei. Aber Folie, die kieht's bestimmt wieder aus. Ja, da mach ich's vorher auskiet. Ja, das macht doch nix. Folie, du bist unsichtbar. Nee, er ist durchsichtbar. Durchsichtbar, ja, das haben wir noch. Durchsichtbar. Hui, alle hoppa. Au. Oh, Putzelbäumchli. Hey, ich bin in der Masse hängen geblieben. Ich bin net weitergekommen. Ja, net. Das ist scheiße, ja, schon wieder net geschafft. Au! Jetzt haben sie mich eingestupst. Net nochmal. Ach Gott, jetzt muss ich schon wieder machen. Was ist denn da los? Was ist da los? Ja, jetzt hat's mir geholfen. Geholfen, geholfen da dort. Der Saturn hat mich aufgeschubst. Aua! Sag mal, was ist denn los? Ich bin schon das fünfte Mal jetzt zurückgefallen und ich bin erst in der zweiten Ding. Ah, Ding, Ding. Versteh, ich bin jetzt erst da bei den Wanderläufer da. Ja, ja. Hi, red. Ey, jetzt macht er mir die Tür zu. Ja, mein vom Gschwend. Hui, Bauchklatscher. Ach, locker, easy. Mando, ich warte auf dir. Ja, vielleicht. Und rein. Hui, hui. Religius Jagd. Hui. Da ist sie drin. Ah! Ja. Da ist er drin. Dreht sich denn da jetzt schon wieder? Oh, Serienhighlight. Große Fans? Was? Große Fans? Ist das wirklich so? Nein. Ah. Was haben wir gelacht? Mei, du bist ja schon. Komm, Mando, wir schweben in der Menge. Flutschi durch die Utschi. Was? Was? Los! Lauft! Lauf, mi Jung! Nein! Oh. Ich hab jetzt blöd gestellt. Boah. Da fast durchgefallen. Du blöde Sau, du blöde! Oh, Manuel, jetzt hör aber auf, ja. Ist doch wahr. Was, Sie sind doch wahnsinnig. Den, wenn ich nochmal seh, den hau ich knockert in den Arsch, dass er sich nimmer erkennt. Knockerten! Ja! Ah, du! Stell dir vor. Na, oh Gott, ich war dumm, ich war richtig dumm, ich war so ein kleines Kind. Hallo, Mando. Nein, nicht Mando! Nein, nicht Mando. Jo, ich bin aber der Mando. Ja, geschafft. Hast du auch geschafft? Nein! Ich bin angestoßen worden. Ich glaube, er hat's nicht geschafft. Ich wurde gestoßen. Wow! Au! Nein! Ich stell mich grad so brunzbieselt um. Wow, nein! Ich bin noch voll dumm. Das geht auf kein Kuhhaut nicht. Ja, das glaub ich nicht. Was ist mit dir? Bist du behindert? Hallo, Mando. Hallo. Nein! Bin so doof ich heit. Ich stell mich heit so blöd. Ja, hast geschafft? Ja, Mando, nein. Mando, kommen Sie? Ja, ich bin noch dabei. Okay. Mando, Sie schaffen das. Ich hab vollstes Vertrauen in Sie. Ja, ich eigentlich auch, aber momentan läuft's nicht so. Gleich um, gleich um, gleich um, der Ding kommt. Nein! Ich dreh durch. Du hättest gleich springen müssen. Ich wollt noch ausweichen. Ja, das war falsch. Falsch geweicht. Es geht schon! Nein! Das war wirklich knapp. Ja, ich weiß schon, was soll ich machen? Ja, streng dich an, du Arschloch! Zack! Was ist denn heit mit dir? Bin noch net boche. Boah. Lecker. So, jetzt loss der Zeit. Loss der Zeit! Oh, Oida. Oh, mei Herz. Ich hab aa Zeit! Ah, locker easy, was werds denn alle haben? Also bitte. Also, es is so gmadi Wiss. Das is, oh, Trick 17. Mandu, an meiner Seite kann dir nichts passieren. Fast. Kriech dem Nashorn in den Arsch und es wird dich nicht runterstoßen. Ich mag ja jetzt net wissen, was du daheim so machst, aber. Wir haben kein Nashorn daheim. Zumindest wissen wir. Haben Sie kein Horn? Nein, wir haben keine Hörner. Wir haben nur Nas ohne Hörner. Ah, okay. Mandu hat halt kaa Horn net. Mei schee, da is lauter Pfluftler-Zeug. Und Gott, da kann ich ja gar net in der Mitte stehen bleiben. Das geht ja gar net. Das is ja voll Cheating. Oh Gott. Oh, oh, ich bin dem Tod gerade von der Schippe gesprungen. Tja, frag mich mal. Nein! Gott, ich bin fast aus der Map geflogen. Ja, ja, mich hat nur so ein Schubserteil gerettet. Ja, da war ich so dran. Go, Mandu. Go, Mandu. Let's go have, everybody put your hands up. Woohoo! Oh mein Gott. Hast du ein Dusel? Is meine Herz noch zu fünft? Oh mein Gott. Boah, leck mich am Arsch! Hast du ein Dusel? Aber honest. Hau ab! Du spinnst doch. Du spinnst doch. Drei han übrig. Wirklich? Ja. Okay, das wird jetzt interessant. Ja. Also, Chancen stehen gut. Han immerhin 33 Prozent. Okay, let's go. Hoffentlich bauen die anderen ziemlich viel Scheiße. Zum Glück. Glückssache, Geschichte. Aber ich hab die beste Position. Pass auf, jetzt wird der Controller da. Ha. Na, das kann jetzt net passieren. Mein Glück schon. Einfach laufen. Go, Mandu. Go, Mandu. Super. Passt. Warten, warten, wart, wart. Ja! Oh! Der erste Sieg on Cam! Oh! Bin ein Tiger! Herzlichen Glückwunsch! Nice. Va bene. Leute von heute, und damit war's das mal wieder mit der Folge von Fall Guys. Vielen Dank, Manuel, fürs Mitspielen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, arrivederci. Ciao, ciao. Tschüssikowski.